Stern über Bethlehem Jesus ist bei uns auf Erden, er der uns das Leben bringt, dass wir alle glücklich werden, unser Leben gut gelingt. Liebe will er denen schenken, die ihm wie ein Kind vertrauen. Lasst uns alle an ihn denken, hoffnungsvoll wir vorwärts schauen. Wir bitten euch, helft den Kindern in der Not, so vielen für das täglich Brot. Gott segne euch im neuen Jahr, das wünschen euch Kaspar Melchior Balthasar. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft! Als zwei Könige stehen wir hier und sind dort ohne Haben. Tatsächlich kommen als Bettler wir und bitten um eure Gaben. Woanders gibt es den Kindern schlecht, eure Gabe macht manches gut und recht. Den Hungernden und Armen begegnet uns der Herr, lasst uns ihr euch beschenken und lohnen, hilft der Herr. Wir großen Macherkönige sprechen euch die besten Wünsche aus. Christus segne euer liebes Haus. Wir sind die Sternsinger von Sankt Ulrich. Mit dem Stern der drei Weisen haben wir uns aufgemacht, um von Haus zu Haus zu reisen, Licht zu bringen in die Nacht. Jesus ist bei uns auf Erden. Er, der uns das Leben bringt. Dass wir alle glücklich werden, unser Leben gut gelingt. Liebe will er denen schenken, die ihm wie ein Kind vertrauen. Lass uns alle an ihn denken, hoffnungsvoll wir vorwärts schauen. Wir bitten euch, helft den Kindern in Not. Für vielen fehlt das tägliche Brot. Gott segne euch im neuen Jahr. Das wird euch Caspar, Melchior und Walter nach. Tschüss! Tschüss! Tschüss!